Willkommen zu Leine Bergland in Schlagzeilen. Bönjen. Am Morgen des 17.11.2025 kam es auf der B243 bei Bönjen zu einem Verkehrsunfall. Eine 79-jährige Ford-Fahrerin wollte von der Bundesstraße in die alte Posthofstraße abbiegen, verlor dabei offenbar durch Unachtsamkeit die Kontrolle, kam nach rechts von der Fahrbahn ab und prallte gegen einen Baum. Die Fahrerin wurde dabei verletzt und kam mit dem Rettungswagen ins Krankenhaus nach Hildesheim. Der Pkw erlitt einen Totalschaden von rund 10.000 Euro. Im Einsatz waren Polizei, Feuerwehr Bönjen, ein Rettungswagen, die Straßenmeisterei Bockenem sowie ein Abschleppdienst. Die B243 war kurzzeitig vollgesperrt, anschließend wurde der Verkehr an der Unfallstelle vorbeigeführt. Es kam zu leichten Behinderungen. So, nicht einschlafen. Wir sind heute nämlich hier in einem ganz besonderen Museum, wo es ein bisschen um Schlafen geht und warum und wieso, weshalb, erklärt uns der Oberschlafmediziner Dr. Wörth. Josef, wo sind wir denn hier und warum? Wir sind im Schnarchmuseum, dem einzigen Museum seiner Art weltweit. Begonnen hat das Ganze im Jahre 2000. Da haben sich genügend Exponate in meinem Keller gefunden und aus einer Bierlaune heraus ist dann sozusagen das erste Museum entstanden. Genau. Wer da genau was drüber wissen will, hier gibt es über 400 Exponate. Ja, guckt bitte rüber einfach Eifeld Schnarchmuseum oder schnarchmuseum.de, hast du ja auch. Der kann sich da super genau informieren. Ne? Klasse, danke. Dankeschön. Man muss das so kurz machen, weil sonst schmeißen wir jetzt mal raus. Das Schnarchmuseum in Eifeld hat eine Bitte. Damit dieses einzigartige Stück Leine Bergland nicht aus Eifeld verschwindet, braucht das Museum neue Räumlichkeiten. Wer eine Idee hat oder etwas weiß, bitte bei uns info@leinebergland-tv.de melden. Mehr Infos zum Schnarchmuseum findet ihr unter schnarchmuseum.de. Wir kommen zu den Jobs. Aktuell unterstützen wir bei der Personalsuche unter anderem das Johanniter Krankenhaus Gronau, die Däneringe Grages Rechtsanwälte Partnerschaft aus Ilze, das Autohaus Duingen, die Albert Fischer GmbH aus Ilze, die Zimmerei Hoffmeister in Langspringe, die Musikschule M1 aus Einbeck, das Modehaus Magnus aus Eifeld, die evangelisch-lutherische Jugendhilfe Bockenem und viele weitere. Welche Jobs oder Ausbildungsstellen die Firmen anbieten, erfahren Sie auf unserer Webseite www.leinebergland-tv.de/jobs.